Ich hab jetzt lang überlegt, 2 Johr lang hab ich jetzt nachdenkt über e neies Programm, hab ich mir Gedanken gemacht, was kannst sagen zu die Leit? Wo han gute Anlässe, wo man Ideen hat für Geschichten? Und da haben se mir gesagt: „Toni, du musst ins Wartezimmer gehen von einem Arzt.“ Mei, da hörst Sachen. Leit, ich war bei so viel Gesundheitschecks, ich kenn meine Blutwerte auswendig. Aber en Gag hab ich keinen guten gehört im Wartezimmer. Net einen. Geschaut haben se alle. Angegeben haben se. Der, wer die beste Krankheit hat, das ist der King, ja, das wissen wir auch. Aber eine gute Geschichte hab ich gehört. Und zwar, es war einmal ein Ehepaar, die haben beide schlecht gehört, ein älteres Ehepaar. Und das ist nicht einfach. Wenn du heut daheim sitzt und der Partner oder Partnerin sagt zu allem, was du sagst: „Hä? Was?“ Jetzt hocken se wieder einmal daheim in der Früh beim Frühstück und er liest Zeitung. Jetzt liest er ihr vor: „Ein neuer Arzt hat sich angesiedelt“, ist ein Inserat drin gestanden, „ein neuer Arzt hat sich angesiedelt, ein chinesischer Doktor, ein Spezialist für Hörschäden.“ Jetzt hat sie gesagt, weil er das vorgelesen hat: „Hä?“ Ja, klar. Dann hat er's lauter vorgelesen. Dann hat sie gesagt: „Da gehen wir hin. Vielleicht kann er uns helfen.“ Da sind se hingegangen. So, sie kommen rein, erzählen ihr Problem, sagt der chinesische Arzt: „Na, wenn ich das so höre, ich glaub, ich kann Ihnen helfen. Nehmen Sie Platz.“ Hat sich der Mann hingesetzt, hat der chinesische Arzt ein kleines Schachterl außer und hat einen Wurm da außer, einen lebendigen Wurm, so einen Wurm, und hat ihn ihm ins linke Ohr reingesetzt. Ehrlich. Und der Wurm kriecht in den Kopf rein, dauert's eine Minute, kommt er rechts wieder raus. Und wie er rauskommt, hört man ungefähr so einen Ton. Und der Mann sagt: „Ich hör wieder. Ja, gibt's das? Mein Lebtag hab ich nie so gut gehört. Ja, gibt's das auch? Ich hör wieder.“ Sagt seine Frau natürlich: „Ich mag auch, ich mag auch, ich mag auch.“ Setzt er sich am Stuhl hin, der chinesische Doktor nimmt seinen Wurm, sitzt wieder links ins Ohr rein. Sitzen se da, schauen auf die Uhr. 5 Minuten, kein Wurm. Nach 10 Minuten, kein Wurm. Sagt der Mann zum Doktor: „Der Wurm, der kommt nimmer. Was hat denn meine Frau?“ Sagt der Doktor: „Ich glaube, einen Vogel.“ Übrigens, die Geschichte, die hab ich vor 4 Wochen verzählt, da hab ich einen Auftritt gehabt beim Katholischen Frauenbund. Aber da hab ich ihn umgekehrt verzählt. Weißt, du hast einen Saal vor dir mit 300 Damen. Und 1,5 Männer, der Pfarrer und ich. Obwohl, ich würd sagen 1,7, der hat geraucht. Also, aber da musst vorsichtig sein.